Das ist der erste Teil vom Lagerfeuer hier auf dem Kanal Behind Your Horror. Die einen oder anderen haben ja schon das Lagerfeuer mitbekommen, was immer auf Twitch ausgestreamt wird, auf meinem Kanal. Ich habe mir aber gedacht, warum soll ich denn diese alten Geschichten brach liegen lassen? Warum erzähle ich diese alten Geschichten, die wir schon besprochen hatten, nicht vielleicht auch hier? Und lese sie euch vor von den Merkwürdigkeiten der Unheimlichkeit des Lebens. Die Geschichte, um die es jetzt sich dreht, handelt von einem Kind und einem Vorfall, der sich in der Nacht ereignet hat, und einem besorgten Vater. Die ganze Sache ist ungefähr 2 Monate jetzt her. Die Mutter des Kindes war zu Hause, der Mann auf der Arbeit, wie jeden Tag, 5 Tage die Woche. Das kleine Mädchen Jessie, ein wundervolles Kind. Lebendig, fröhlich, spielt sehr gerne mit ihren Barbie-Puppen. Eine ganz normale Familie, denkst du, ne? Bis an dem Abend, wo etwas sehr Heftiges passiert ist, was es neben der Familie auf den Kopf stellte. Die Mutter war mit Jessie alleine zu Hause. Wie gesagt, der Mann war arbeiten. Sie ist ein bisschen zurückhaltend, die kleine Jessie, aber liebevoll mit ihren kleinen blonden Löckchen, die immer hin und her springen, wenn sie durch die Gegend hüpft und rennt oder irgendeinen Mist macht. An dem Abend saß die Mutter auf dem Sofa und die Kleine kam zum Kuscheln mit, legte ihren Kopf auf den Schoß, lächelte Mama an und beide waren überglücklich. Sie schauten ein bisschen fern und die Kleine sagte, dass sie müde sei und sie ins Bett möchte. Die Mutter brachte sie in ihr Zimmer, legte sie ins Bett, erzählte ihr noch eine kleine Gute-Nacht-Geschichte. Der kleine Teddybär wurde zurechtgelegt, die Decke nochmal hochgesetzt. Es wurde ein bisschen noch Gesicht an Gesicht gekuschelt. Ein Abend wie bei vielen in Familien. Als die Mutter aber gehen wollte, sagte die Kleine: Nein, bleibe bitte bei mir. Ich möchte nicht schlafen. Und dann sagt die Mutter: Warum? Du bist doch gerade müde gewesen. Du hast doch gesagt, du möchtest ins Bett. Ja, aber nicht alleine. Ich will nicht allein ins Bett. Du bitte bleib hier, leg dich doch zu mir. Ich möchte nicht schlafen. Aber du bist müde, Schatz. Was wagst du? Ja, ich kann kaum die Augen aufhalten, aber ich will nicht alleine schlafen. Dann sagte die Mutter: Was ist denn los? Wovor hast du denn Angst? Sie wehrte sich regelrecht, dass die Mutter geht. Sie wollte es nicht, auf keinster Weise. Ich kann nicht wegen dem alten Mann schlafen. Wegen was? Wegen dem alten Mann. Die Mutter war verdutzt und wusste gar nicht, was sie sagen sollte. Meinst du Papa, der mal nachts reinkommt und nach den Rechten sieht? Mama, ich erkenne doch Papa. Ich rede von einem ganz anderen, dann wirklich einen sehr alten Mann. Die Mutter fragte genau, um was es sich für einen Mann handelt. Der Mann, Mama, hat einen Bart und immer kurz bevor ich einschlafe, kommt er zu mir. Er kratzt mich dann am Rücken. Also ich habe immer Kratzer. Das tut auch weh, wenn er mich nachts kratzt. Ich spüre dann die Fingernägel an meinem Rücken und sagte immer, dass es gut ist. Ich möchte das nicht. Die Mutter total erschrocken. Schätzchen, hier kommt keiner rein in der Nacht. Wer soll denn hier reinkommen? Wir sitzen unten, wir hören das doch jederzeit, wenn jemand hier kommt. Wenn jemand zu dir kommt, die Treppen hochgeht. Mama, ich lüge dich nicht an. Okay, das Kind kämpfte noch ein bisschen, dass die Mutter nicht geht. Und die Mutter fragte: Erzähl noch mal mit diesem Mann mit dem Bart und den Kratzer. Ja, du, ich schlag dann immer so um mich und mit meinen Händen, dass er endlich abhaut, bis ich es dann geschafft habe. Die Mutter überlegte, ob vielleicht ihre Tochter das als Traum abgetan hat, vielleicht, dass sie einen Wachtraum hatte. Aber, naja. Sie ging dann besorgt nach unten. Die Nacht war ruhig. Am nächsten Tag wieder das Gleiche. Kuscheln auf dem Sofa, das Kind legt sich wieder zu Mama, schläft fast ein und diesmal trägt die Mutter das Kind ins Bett.
deckt es zu. Das Kind reißt die Augen auf und sagt, Mama, nein, ich möchte das nicht schon wieder. Schatz, die Nacht ist auch nichts passiert. Ich weiß, aber das ist doch wohl nicht jede Nacht. Der scheint nicht jede Nacht zu kommen. Schatz, ich pass auf. Sobald ich was höre, komme ich hoch, okay? Die kleine Tochter sagt, ja, okay, macht die Augen zu, die Mutter geht runter und achtet, hat keinen Fernseher an. Sie liest ein Buch und passt auf, dass wirklich nichts ist, damit die Kleine sich keine Sorgen machen muss. Auf einmal hört sie von oben Schreie. Sie rennt los. Sie rennt die Treppe nach oben, reißt die Kinderzimmertür auf, guckt nach ihrem Kind. Das Kind hat Tränen in den Augen, richtig Tränen, und in ihren Fingern war alles voller Blut. Die Mutter als erstes hat das Kind aus dem Bett gerissen, um zu schauen, wo das Blut herkommt. Es war vom Rücken. Stellen, wo das Kind nicht hätte drankommen können. Du kennst diese Stellen, wo du mit deinen Fingern dich nicht kratzen kannst. Genau an diesen Stellen waren die Verletzungen. Genau daher war das Blut. In der Mitte vom Rücken waren 2 blutige Kratzer, 2 lange Linien, geradlinig von oben nach unten, die sie in dieser Art und Weise niemals sich hätte selbst zufügen können. Alleine von dem Winkel und der Führung. Ich fragte als erstes, wie hast du das denn geschafft, sag mal? Sie antwortete, Mama, hörst du mir eigentlich zu? Der Mann war das. Das war der Mann. Ich verstand die Welt nicht mehr. Ich brachte sie nach unten, versorgte die Wunden. Die Zeitung wurde geliefert. Wir saßen am Tisch. Es waren jetzt keine extremen Wunden, dass die Mutter zum Arzt gehen musste. Es waren diese Kratzspuren. Die kennt jeder, die ein bisschen bluten und danach auch wieder aufhören. Beim Frühstück las sie die Zeitung, blätterte und las einen Artikel, der sie erfrieren ließ. Ein Nachbar 4 Häuser weiter hat sich vor einigen Tagen, nein, vor einem halben Jahr sogar schon das Leben genommen. Selbstmord. Meine Tochter sah das Foto des Nachbarn in der Zeitung und sagte, Mama, das ist der Mann, der mich nachts immer kratzt. Eine heftige Geschichte. Aber vielleicht hat sie sich wirklich so zugetragen, wer weiß das. Aber im nächsten Teil wirst du die nächste Geschichte hören. In dem Sinne, ich wünsche dir noch einen wundervollen, gruseligen Tag.